Du hast jetzt schon öfter angesprochen, wie wichtig Ziele sind, wenn es darum geht, Verhalten bzw. Gewohnheiten zu ändern. Was muss ich an der Stelle beachten, wenn ich für mich ein Ziel entwickeln möchte? Da hat vor allen Dingen die Zielpsychologie der letzten Jahre oder Jahrzehnte auch deutliche Erkenntnisse gebracht, die uns dabei helfen können, Ziele so zu formulieren, dass ihre Erreichungswahrscheinlichkeit deutlich steigt. Die erste grundsätzliche Entscheidung ist, dass ich nochmal unterscheide zwischen Vermeidungs- und Annäherungszielen. Also ich hatte ja schon im Vorfeld erwähnt gehabt, dass Vermeidungsziele wenig effektiv sind, weil sie eher das beschreiben, was ich nicht erreichen möchte und dazu beitragen, dass das stabilisiert bleibt. Also Vermeidungsziele sind kontraproduktiv, deswegen geht es darum, Annäherungsziele zu formulieren. Annäherungsziele heißt, ich formuliere das neue Verhalten, was ich erreichen will. Das ist mal die erste ganz wichtige Voraussetzung. Wenn wir also wissen, welches neue Verhalten wir generieren möchten, welches Annäherungsziel wir erreichen möchten, dann ist es hilfreich, dass wir das Ganze nochmal nach bestimmten Kriterien exakter formulieren. Und das möchte ich jetzt zeigen an einem Beispiel eines Arbeitsblattes, wie man sowas machen kann. Und ich werde als Beispiel nehmen, diese Alltagsverhaltensveränderung vom Sitzen zum Stehen zu kommen. Zunächst einmal formuliere ich das Ganze als Vorsatz. Der Vorsatz könnte dermaßen lauten, dass ich sage, ich stehe am Tag öfter während der Arbeit auf. Dann muss es konkret werden. Das heißt, wann und wo soll das Ganze geschehen? Formulierung könnte wieder sein, in meinem Büro werde ich täglich mehrfach von der sitzenden zur stehenden Position wechseln und in unserem wöchentlichen Meeting werde ich das ebenfalls umsetzen. Jetzt muss ich mich fragen, kann ich das aus eigener Kraft, aus eigener Entscheidung tatsächlich erreichen? Am Beispiel ist es klar, im eigenen Büro kann ich das tun. Da stehe ich einfach auf, wenn ich mir entsprechend das Ganze vorgenommen habe. Im Meeting könnte es irritierend sein. Da Meetings nach wie vor als Sitzungen im Sitzen stattfinden, irritiert es doch, wenn jemand einfach aufsteht. Ich kann aber auch das lösen, indem ich es nämlich thematisiere, indem ich vor einem Meeting sage, ich werde diese langen Sitzungen für mich 2-3 Mal unterbrechen. Und wenn ich das geklärt habe für mich, dann ist es hilfreich, das endgültig als Ziel zu formulieren. Und das endgültige Ziel kann dann heißen, ich stehe während der Arbeit täglich in meinem Büro mindestens 10 Mal aus der sitzenden Position in die stehende Position auf und ich werde das Ganze im wöchentlichen Meeting auch 2 bis 3 Mal umsetzen und die Kollegen vorher darüber informieren. Wenn ich das Ziel so formuliert habe, dann kann ich das Ganze noch dadurch verstärken, die Zielumsetzungswahrscheinlichkeit, dass ich nun mich mental mit der Zielerreichung beschäftige. Mentale Zielerreichung heißt, ich stelle mir vor, wie ich das neue Verhalten in der Realität umsetze. Das kann man ganz einfach machen, indem ich mich beispielsweise irgendwo entspannt hinsetze und zurücklehne. Und eventuell sogar die Augen schließe. Und jetzt stelle ich mir in unserem Beispiel vor, wie ich an meinem Schreibtisch immer wieder die Arbeit dadurch unterbreche, indem ich aufstehe, zum Beispiel wenn das Telefon klingelt, kann ich aufstehen und im Stehen telefonieren oder andere Dinge tun. Und ich stelle mir auch vor, wie ich im wöchentlichen Meeting, bevor es losgeht, meine Kollegen darüber informiere, dass ich zukünftig immer mal wieder für mich das Sitzen durch Stehen unterbrechen werde und wie ich es dann tatsächlich auch umsetzen werde. Wenn ich das getan habe, das Ziele exakt formuliert habe, es mir zusätzlich noch mental vorgestellt habe, ist die Umsetzung des Ziels mit einer hohen Wahrscheinlichkeit möglich. Und das, was wir schon mal gesagt haben, nämlich dass ich aus alten Gewohnheiten zu neuen Gewohnheiten komme, wird
dadurch deutlich erleichtert.